Interpretation von Corne la Grün. Viel Spaß! Sie hieß Corne la Grün, ich hab sie tanzen gesehen. Dann hab ich sie noch gefragt, ob sie morgen mit mir ein Tee trinken will. Oder ein Popcorn zum Glas. Wer zuerst geht, verliert, hat sie dann abends skandiert. Aus unserem Tee wurde Bier, zwei große Schnaps und sie sagt, komm mit nach Hause zu mir. Mein Mann wohnt eh nicht mehr hier. In der Bim, über dem Ring, steh ich auf und ich sing ihr ein Liebeslied. Ihr Kauf vergibt Poesie, mit Refrain, mit Mimi, sie mag Tanzmusik. Man so kaum beschreiben kann.
Eigentlich dürfen wir nicht mehr. Aber einen schnellen. Einen schnellen haben wir noch. Einen schnellen haben wir. Wir drehen einfach den Regler was schneller. Heute sollen wir wirklich schon einen machen. Okay. An dieser Stelle ist es ja eigentlich so, dass man die neue Single, die am 18.8. erscheint, besser ohne dich dann nochmal wiederholt. Ja? Jetzt bin ich mir aber nicht sicher, vielleicht sollte ich doch eine Platte machen von einem Kollegen, der hier in Oberhausen so richtig abräumt immer. Wir sind ziemlich gut befreundet. Er heißt nämlich mit Nachnamen Bausch. Ja, Bausch! Und mit Vornamen Jörg. Und vor einigen Jahren habe ich von ihm eine Platte neu aufgenommen, die da heißt Dieser Flug. Und weil ihr einfach so geil drauf seid und Jörg und ich wirklich so sind, will ich einfach mal sagen, singe ich von Jörg die Platte mit euch zusammen, oder? Seid ihr bereit? Hier ist für euch Dieser Flug. Ja, leider nicht. Geht nicht mehr. Wie gesagt, wir